Hallo zu Teil 1 von Projekt Studiobau. In diesem Video wird es um die ersten Schritte gehen, und zwar den Boden und die erste Wand bzw. das erste Profilständerwerk und die Rückwand und all den Problemen, die noch dazugekommen sind. Ja, ich wünsche euch einfach viel Spaß. Vielleicht ist für euch was Informatives dabei. Ich hoffe es doch und ja, viel Spaß beim Schauen. Also, wir beginnen mit dem Boden. Ich habe jetzt hier nur einen Handymitschnitt, wo man mich sieht, wie ich den Boden verlege. Zu den einzelnen Bestandteilen sage ich später dann noch was. Ja, genau, hier verlege ich eben gerade die Dämmwolle und eben hier dann auch noch die USB-Platten. Und ja, weiter geht's. So, also ich bin jetzt mit dem Boden fertig. Vielleicht muss man da beachten, was man denn schon hat. Der Raum war von Haus aus nämlich schon mit so dicken Holzspanplatten am Boden belegt. Drunter, was ich gesehen habe, scheint es irgendwie so eine Art Beton zu sein. Ich weiß es nicht genau, weil, naja, haben wir ja nicht selber gebaut. Genau. Im Großen und Ganzen sind wir hier im Untergeschoss, also unter mir ist dann Erde. Und auf diesem Boden mit den dicken Spanplatten habe ich dann noch Bauschutzmatten draufgelegt, dann eine Dampfbremsfolie, die soll verhindern einfach, dass da Nässe entsteht, dann die Dämmwolle und danach die USB-Platten drauf. Ich habe da teilweise auch Montagekleber benutzt, einfach damit hier auf dem Boden nichts verrutscht. Und der nächste Schritt wird sein, nach und nach die Trockenbauwand aufzuziehen. Mal schauen, wie das so wird. So, hier sieht man mich jetzt beim Saubermachen. Ich meine, es gehört zu jeder Baustelle einmal kurz sauber zu machen, wenn es zum nächsten Schritt geht. Dann habe ich angefangen, die UV-Profile zuzuschneiden, beziehungsweise ich habe hier ein ganzes benutzt und schneide hier gerade noch passend das zweite Profil zu. Die kommen am Boden hin und dann eben auch auf der Deckenseite. Hier schneide ich dann noch die CW-Profile zu, die dann senkrecht in die UV-Profile hineingestellt werden. So, okay, also die erste Idee, die ich hatte, die Wand am Boden zu legen und aufzubauen, glaube ich, ist doch keine so gute Idee. Wegen dem ins Wasser bringen und so Zeug. Also natürlich habe ich auch das erste Profil falsch zugeschnitten. Ja, genau. Ich werde jetzt das so machen, dass ich provisorisch mit der Schraube oder mit Schrauben die UV-Profile am Boden anschrauben werde und dann die Wand hochziehen werde, so wie man es normalerweise auch macht. Und dann werde ich die lösen, umlegen und die Rigiusplatten drauf machen. Ich glaube, das ist besser, weil ich dachte eben, ich lege mir das jetzt am Boden zurecht, klemme das zusammen, mache die Rigiusplatten drauf und stelle es dann auf. Aber ich glaube wirklich, dass ich das Problem habe, dass die dann nicht richtig in der Waage sind. Ja. Ja, ich probiere das jetzt so. Schau mal. So, deswegen erstmal schön festschrauben, auch wenn sich im Nachhinein der Plan als vollkommen sinnlos herausgestellt hat. Naja, ich schneide mal wieder die CW-Profile zu. Die braucht man ja so und so, egal wie man es macht.
Und im nächsten Schritt stelle ich sie dann in das UV-Profil rein und stelle fest, dass es ziemlich bescheiden ist, das Ganze im rechten Winkel hineinzustellen. Und zu befestigen war vielleicht keine so gute Idee. Okay, ich habe mich jetzt wieder umentschieden. Ich lege es jetzt wieder hin. Das mit dem Aufstellen hat im Nachhinein eigentlich überhaupt keinen Sinn gemacht. Ja, Learning by Doing. Ja. Also ich lege es jetzt hin und schaue, dass ich einfach die Profile immer in den rechten Winkel zum untersten CW-Profil anlege und festmache. Und am Ende stelle ich es dann einfach auf und hoffe, dass es klappt und nicht auseinanderfällt. Genau, so lautet der Plan. Mal schauen. Nachdem ich das Ganze jetzt umgelegt habe, muss ich nochmal korrigieren, denn ich habe den Abstand falsch gemessen und messe hier nochmal nach mit 62,5 cm Abstand von Profil zu Profil, damit das Ganze dann auch passt. Ich mache das Ganze dann mit der Zange fest und misst dann weiter von Profil zu Profil. Ich nehme mir dann nochmal ein UV-Profil, dann für oben, und um nicht nochmal abmessen zu müssen, lege ich es einfach auf das andere zugeschnittene und schneide dann einfach entsprechend die gleiche Länge ab. Und weiter geht's mit Messen, Befestigen, Zuschneiden und so weiter. Einmal hier in Zeitraffer für euch. Als nächsten Schritt beplanke ich die Rückseite. Ich habe mich entschieden, die Platte waagerecht drauf zu machen, was im Nachhinein keine gute Idee war. Ich schneide aber schon die nächste Platte zu und die lege ich dann natürlich entsprechend dazu. Die erste Platte habe ich im Übrigen schon verschraubt, um danach wieder alles abzumachen. Und ich bessere hier dann nämlich auch noch das Profil aus. Ich habe mich nämlich hin und wieder vermessen. Und jetzt habe ich mich entschieden, die Platte senkrecht zu befestigen, denn genau so ist es auch vorgesehen, deswegen auch den Abstand von 62,5, wenn man Rigipsplatten mit 125 cm hat. Ja, ich weiß nicht, da habe ich nicht ganz mitgedacht und jetzt befestige ich noch die Platte. So, und hier sieht man nochmal die fertige beplankte Rückwand. Ich habe hier leider nochmal einen Fehler gemacht. In den ersten beiden Reihen beplanken habe ich die Rigipsplatten nicht versetzt. Das war mir in dem Fall jetzt aber wirklich total egal. Es ist nur die Rückwand und das war auch meine erste Wand, also come on. Und genau, ich habe sie dann noch einmal grob verspachtelt und ja, da war es mir nicht wichtig, dass es sauber verspachtelt ist, weil es eben die Rückwand ist. In diesem Sinne hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat. Lasst mir gerne ein Like da und Kommentare. Ihr könnt mir auch gerne Fragen stellen, wenn ihr noch welche habt zu dem Projekt. Und ich freue mich natürlich, wenn ihr beim nächsten Teil wieder dabei seid und ja, mit dabei seid, wenn mein Studio entsteht. Also dann, tschüss!